So, laufen mer halt voran. Wie immer halt. Bergmoos. Letzte is noch da. Oh. Na jetzt. So. 300 Pfeile weniger. Aber ohne Probleme die komischen Wesen erledigt. Das sind mit Abstand die beschissensten Gegner. Weil die so schreien. Und da haben wir noch zwei. So, passt. Sieh mal! Dort oben scheint der Fokus zu sein, den du suchst. Ja, sieht aus wie ein Fokusplatz. So einfach komme ich da nicht dran. Ach, und noch mehr Gegner. Ach, da is noch einer. Wieder mal Zeit, dass drin aufgeräumt wird. Den komischen Viechern da. Fliegt noch einer rum. Ich werde mich mal oben umsehen. Ja, du bleibst jetzt doch. So, was hammer denn da? Ach, da unten noch einer. So, gibt's irgendwas? Ja? Dann eben nicht. Verwitterte Axt kann man verkaufen. Rostige Schwert verkaufen wir auch. So. Da haben wir nix. Oh. So. Sonst noch ein paar Untote? So, was haben wir da? Ein Hebel. Mit einem Untoten. Wo ist er? Ach, warum denn immer alle auf einmal? Das war keine gute Idee. müssen bei Gelegenheit mal wieder ein paar Tränke kaufen. So. Die san ja ziemlich lästig. So. Aber jetzt haben sie wirklich zum letzten Mal die Axt gezogen. Weil Schwert haben sie kans gehabt. So, erstmal die Kisten da draußen. Truhenschlüssel, alte Bergfestung. So. Einen Trank. Und noch zwei für Mana. Und noch mehr Tränke, sehr gut. Aber kein Fokusstein. Würd ich einfach mal sagen, dass der da oben ist. Hast du schon was gefunden? Die Truhe da vorne ist verschlossen. Vielleicht gibt es irgendwo in dieser Festung einen Schlüssel. Gibt es irgendwelche Hinweise auf die Urkunde? Nein, bisher noch nicht. Hast du schon in der Bibliothek nachgesehen? So. Dann mal Schluss. Treffen wir den? Von der unten? Na. Machen wir später. Elixier magischer Energie. Und die Besitzerurkunde, die der Lester sucht. So, aber wo ist unser Fokusstein? noch nix. Wo is er? So, un e wenig. Ach, do hammer nur drei. So, is jetzt Ruh. So, 200 Erz. Nemme mer mit. So, jetzt fehlt uns aber immer noch der Fokusstein. Wo is überhaupt der letzte hinkomme? Wie kenne mer denn do uffie? Ach, do. Das war jetzt fast unser Tod.